Noch mal ganz herzlichen Glückwunsch, dass ihr die Schule geschafft habt. Wo sitzt du? Jo. Pass mal auf, das machst du besser wie du. Das wird ein geiler Sommer. Fack doch mal bei Kaufmachern. Bist doch nicht dumm. Kannst du vielleicht an die Kasse mit ein bisschen Glück, hä? Ja, es wird ein geiler.